Das Tier hat in der Schweiz in den letzten 100 Jahren einiges durchgemacht. Es gibt ganz viele Begriffe für das gumpende Insekt. Die meisten davon setzen sich zusammen aus dem Ort, wo es zu finden ist, meistens Heu, und der Art der Fortbewegung. Im Bündnerland sagt man Heustraffel oder Heuströffel. Im Appenzell ist es der Heusträffel, im Thurgau und St. Gallen Heujucker oder, Achtung, mein Favorit, Heuhözger. Das Zürcher Oberland kennt den Heugüpfer, Schaffhausen die Heusträfzge und ganz weit verbreitet ist der Heustöffel oder Heustuffel. Die Walliser lassen das Heu weg und sagen einfach Straffel. Und in Teilen von Basel-Land sagt man statt Heu Mattengumper. Okay, und wieso genau hat das Insekt jetzt in den letzten 100 Jahren vieles durchgemacht? Weil die Karte schon so alt ist. So sieht die Verteilung nämlich heutzutage bei den unter 40-Jährigen aus. Die allermeisten von uns sagen heute nämlich Heugümper. Aber immerhin sagt noch niemand Grashüpfer. Was kennst du noch für Tiere, wo wir im Schweizerdeutschen eigene Wörter dafür haben? Schreib es mir jetzt in die Kommentare und mach so schnell wie ein Heugümper das Plus weg.